Mein Regenschirm, der fällt fast weg. Sagt er was? Mein Sohn leidet. Hallo Stuttgart, hallo. Mach den scheiß Käschen an. Oh, wie das hier wackelt. 45 Meter gleich war es. Das ist etwas Kacke, mein Regenschirm. Ja, jetzt mach ich mein Regenschirm an. So sieht mein Regenschirm aus. So, der hat die Schnauze voll. Der hat die Schnauze voll. So cool. Hey!